So, pass auf. Was haben wir jetzt alles dabei? Jetzt bin ich mir noch nicht ganz schlüssig. Die Gabel, die haben wir auch immer noch dabei. Die brauchen wir doch gar nicht mehr, oder? Kann ich mir nicht vorstellen. Das Ding da brauchen wir doch auch nicht mehr, oder? Und das Ding, warte, brauchen wir das doch? Ich bin mir nicht sicher. Das Messer brauchen wir doch eigentlich auch nicht, oder? Das kann man uns ja bei Gelegenheit nochmal holen. Ich kann mir schon vorstellen, dass wir das brauchen, einen Lötkolben. Das Kabel brauchen wir bestimmt auch noch. Ja, und die Tastatur wahrscheinlich auch. Darum haben wir sie ja gefunden. Und das Zeug können wir mal da drin lassen. Ja, das ist ein bisschen nervig, weil bei anderen Adventures ist das Zeug dann verschwunden, wenn man es nimmer braucht. Und da haben wir es immer noch. Da kommt man dann natürlich durcheinander. Jetzt muss ich noch mal schauen. Das muss doch irgendwie. Irgendwas muss doch noch passieren. Wir kommen sonst nicht weiter. Kamerasystem. Das ist die Eingangstür und der Hof. Genau. Das war, mein ich, das Zimmer von Carlson oder Carson auf C. Ja, das ist die Küche. Hawker. Er glaubt, dass er mich erledigt hat. Der wird sich noch wundern. Hawker ist in der Küche. Ja, müssen wir jetzt wieder rauf, oder was? Ja, das ist, glaub ich, auch so ein kleiner Minuspunkt, finde ich. Die Hin- und Herrennerei, wir, glaub ich, sind auch schon zigmal raufgerannt und zigmal wieder runtergerannt. Jetzt müssen wir wieder raus. Wie geht's denn raus? Da durch, oder? Wir können ja vom Bunker aus, oder? Das geht leichter. Und schneller, weil da hinten gibt's ja das Giftgas wieder. Verschlossen. Wie verschlossen? Die Luke ist immer noch versperrt. Danke, Hawker. Oh, na toll. Jetzt können wir doch nicht raus. Jetzt müssen wir doch durch den verseuchten Bunker durch. Oder gibt's einen anderen Weg? Nicht, oder? Wir müssen schon da durch. Also bei Adventures finde ich ja immer interessant, wenn's wechselnde, ja, Szenarien gibt. Aber da sind wir immer nur bei dem Haus. Das ist irgendwie einseitig, finde ich. Ich hab's eigentlich doch immer lieber gern abwechslungsreich. Können wir denn zumindest da raus? Ich hoff's doch. Schon, gell? Na, immerhin. Und die Tür ist sofort? Ja. Na, immerhin. So, Hawker ist in der Küche. Unsere Knarre haben wir dabei. Hände über den Kopf, James. Das Arschloch ist geflohen. Was hat er hier gewollt? Tja, da hat er sie wieder laufen lassen. Denn wenn's gleich über den Haufen geschossen hätt. Was ist denn das? Ein C4-Block? Ein Zünder? Das ist genug, um das ganze Gebäude in die Luft zu jagen. Ja, Zünder. Und C4. Ja, der wollt die Bude in die Luft jagen. Aber gut, das kann ich irgendwie verstehen. Was machen wir jetzt mit dem C4? Ja, Moment einmal. Können wir denn wir mit dem C4 unten die Tür wegsprengen? Das wär doch eine Idee, oder? Da hab ich doch davor, hab ich noch gesagt, dass wir irgendwas brauchen, irgendwie so eine Landmine, um die Scheißtür endlich wegzuhauen. Was ist denn das eigentlich? Kann man das abschalten? Na. Gut, kann uns egal sein. Wie auch immer. So, also nochmal obi. Kommt mir fast vor wie bei Resident Evil. Da musst du auch immer in dem Herrenhaus ständig hin und her rennen. Aber da war's wenigstens noch spannend. So, können wir denn jetzt das irgendwie da wegprügeln? Keine gute Idee. Wieder nicht. Oide. Das ist es nicht. Ja, was muss ich denn dann machen? Moment einmal, Zünder. Kombinieren. Bombe mit C4. Geht denn das zum Beispiel? Diese Ladung sollte für die Tür ausreichen. Ich will Hernandez nicht verletzen, falls sie sich auf der anderen Seite befindet. Naja. Vorher hat's geheißen, mit dem Ding kann man die ganze Bude in die Luft jagen. Jetzt müssen wir grad noch zünden. Vielleicht mit dem Stromding. Keine gute Idee. Weil? Mit dem Lötkolben? Gute Idee, aber hier gibt es keine Steckdose. Falle gibt's auch nicht. Können wir das kombinieren? Da schau her. So, sagt jetzt, die Leitung ist gelegt und jetzt halt muss ich mal speichern. Nicht, dass wir was verkehrt machen und das Ding uns um die Ohren fliegt. So, wie schaut's denn aus mit der Tür? Weg is. Super. Und zwar ganz sauber, ohne Schäden. Ich kann nichts hören. Dieses Glas ist schalldicht. Hawker steckt hinter all dem. Er hat sich im Nebenraum eingeschlossen. Und er ist bewaffnet. Keine Panik, Hernandez. Ich bin unterwegs. So, neues Einsatzziel. Schon wieder mal. Neutralisieren Sie die Falle im Keller. Na, oder? Stoppen Sie Hawker. Welche Falle im Keller? Das Giftgas ausschalten. Ach, das müssen wir abschalten. Warum? Was haben wir denn da? Inventar. Brauchen wir das noch? Die Tastatur wurde bei der Explosion zerstört, aber die Konsole funktioniert immer noch. Ja, Tastatur, damit können wir dienen. So eine haben wir ja dabei. So, Kameranetzwerk. Was haben wir denn jetzt? Das is widder der Keller. Ja, dürfen mer widder durchschauen. Da is er. Diese Geräte kenne ich. Das ist ein Detektor. Er hat meine Schritte von Anfang an verfolgt, dank des Peilsenders, den er in mein Smartphone eingebaut hat. Ach so. Dieser Peilsender könnte mir noch nützlich sein. Ja, nemme mer mol mit. Und da könne mer jetzt noch was mache. Also er lauert hinter einer Tier, hab ich gesehen, in der mittleren. Ich glaub mal, wir müssen jetzt dann nur einen Schlüssel holen. So, pass auf, wir gehen einmal da durch. Wahrscheinlich wird uns das gleich abknallen. So, pass auf. Da muss irgendwo sein. Ich könnte den elektronischen Peilsender hier platzieren. Ach so. Ja, mache mer halt einmal. Und dann? Könnt mer uns doch da viere stellen, oder? Und wenn er ums Eck läuft. Jetzt, wenn mer da viere gingen. Hat's uns, oder? Ja.